Musik Ich werde dir sagen, was ich mache. Dreh dich mal um, schau dir mal das Bild an. Das Fleisch schaut saftig aus, das Lammleiß 10 cm dick, ein Traum zum reinbeißen. Und was stimmt jetzt eurem Bild nicht? Kann mir das auch einer sagen? Musik Bist mit dem falschen Fuß aufgestanden, steckst in einer Sackgasse und die Corona-Krise dich fertig gemacht? Hast du Angst spazieren zu gehen? Macht dir das Leben im 21. Jahrhundert fertig? Was willst du denn hier machen? Warte mal, Bärschler, wo willst du denn noch? Ich geh ab. Ich geh ab. Mein kleiner hat Geburtstag. Mit keiner von euch tolltet der Zwischenfunk. Wird da keiner verletzt? Gib mir deine Kohle. Gib uns deine Mappen. Gib mir's. Gib mir's. Gib mir's. Auf dem Schlachtfeld vom Lähm. Ich will mich bloß um meinen eigenen Scheiß kümmern. Also lass mich zufrieden. Da ist es manchmal höchster Eisenbahn. Vom weiter, du blöder Gas. Und höchster Zeit, dass der Förster's Willi Dampf ablässt. Halt, du hast deine Mappen vergessen. Was hat er Weißer mit Schlips und Krohung in der Bandengegend zu zoomen? Kann mir das einer sagen? Wir sind doch doch nicht bei den Hottendotten. Wir haben doch immer noch Redefreiheit. Bundesrecht auf freie Meinung. Kannst du vielleicht zur neuen Generation, die sieben scheiden? Na, keine Ahnung. Ich will bloß mein Recht als Kunde. Morgen will ich bloß frühstücken. Entschuldigung, aber ab halber zwölf Uhr gibt's kein Frühstück mehr. Du wirst schon mal was davon hören, dass der Kunde König ist, oder? Und immer recht hat. Basta. Ich hab mich doch schon entschuldigt. Ah, dann muss ich mich auch gleich entschuldigen. Kabani, es war ein Unfall. Ein Lapsos, ein Ausrutscher. Die Knalltüten mit der Taschen voller Waffen ist auf dem Weg Richtung Nürnberg. George, ist dir aufgefallen, dass es da noch mehr Leute gibt, die telefonieren wollen? Der Mann ist leicht reizbar, oder? Ich glaub, die ist jetzt frägt. Ja, du kannst recht fahren. Ich bin an dem Punkt, wo es kein Zurück mehr gibt. Wenn er nachfängt, seid vorsichtig. Michael Douglas. Ich bin Robert Buwall in Norgfalen. Ich bin also der Bös.